Halli, hallo, liebe Leute, willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. So, ich freue mich wieder, euch hier zu begrüßen zu dürfen. Das letzte Mal haben wir endlich angefangen, unsere sehr wunderschöne, ja, Anführungszeichen, begehrendste und bla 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 und was auch immer, Lady Grey zu umwerben. Als Allererst haben wir eine tote Rose, könnte man sagen. Je nach, für mich ist es eine tote Rose. Eine schwarze Rose haben wir ihr geschenkt. Und nachher haben wir müssen echt ein Halsband für ihr suchen, das irgendwie verschwunden ist. Ja, das ist jetzt, haben wir. Also den Halsband haben wir. Und wir sind jetzt da gerade in einer Nebenquest. Wir müssen ja einen Händler befreien, der irgendwie davor ist. Gehen wir mal das machen. Wir bringen schnell den um noch. Das ist der letzte, glaube ich sogar. Ja, ich weiss, ja, euch letzte. Junge! Lass mich durch. So. Ich muss schnell den Kopfhörer ein bisschen runterdrehen. Es war zu laut für mich. Hey! Ja, genau, er hat sich so schnell gedreht. Ja, ab und zu ist die Spielmechanik ein bisschen komisch. Spielmechanik. Helft Was ist, mir! Junge? Ich habe mich verirrt! Bitte helft! Ich folge euch zu meinem Bruder! Ihr müsst ihn doch gesehen haben! Ja, ich habe ihn gesehen. Komm mit. Oh, schade. Schnell! Holt mich hier raus! Ah, oh, Mann, ja, aber man kann vielleicht noch eine böse Tat machen, bevor wir da Ich folge, wirklich ich zum folge. Brütsch zurückgehen. Den Zauber wollte ich jetzt gerade nicht so machen. Ist eher zufällig gewesen. Aber besser so als nicht, würde ich mal sagen. Gruselig. Ist das gruselig? Komm, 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 komm. Ha, ha, ha. Wie Ich konnte muss nur jetzt so einfach dumm sein? irgendeinisch noch machen, dass ich das Solus Grossschwert bekomme. Es kostet auch mega viel. Ich weiß nicht, ob ihr euch den Preis letztes Mal also ob ihr den Preis letztes Mal gesehen habt. Ich habe es jetzt zum Beispiel nicht gesehen. Nicht darauf geachtet, weil ich weiss, es kostet mega Ich viel. habe Angst! Und bis ich das Geld zusammen habe, ja, braucht es ziemlich lang. Hä, wo ist der? Hä? Ah, er ist da oben. Ach so. Wo seid ihr? Okay, sie tun sich sitzen mit dem sich gegenseitig. Hi. Ist das Aber gruselig? gute Taten wollte ich normalerweise nicht machen, aber ich schaue gerade, ob ich das jetzt irgendwie anders beenden kann. Oh, ihr habt Hoffe ihn es mal. gefunden. Danke, danke. Nehmt das. Vielleicht könnt ihr was damit anfangen. Ah, da bekommt man auch manche Schatztipps. Eure Suche nach Schätzen kann nur enden bald. Nur enden bald, wenn ihr dort sucht, wo Früchte liegen im Wald. Aha. Mist. Mist, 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 Mist. Ich muss sie umbringen. Sie ist jetzt weggegangen. Ah, Mist. Wieso sollte ich dort her? Wieso muss ich zur Zwillingsklinke? Hat er da eine Mission? Gehen wir mal schnell schauen, bevor ich zu Lady Grey zurückgehe. Schadet ja nichts. Hi, hi. Ich bin ein Nahkämpfer. Machen wir den Fuß alles fertig. Normalerweise sollte ja schon mit den Füßen ziemlich viel Schaden machen. Muss mal testen. Habe ich mir auch nie gewagt, das zu machen, weil, ja, die hat ja gesagt, ich bin schon am Anfang. Zum Glück ist es jetzt nicht mehr so oft. Aber am Anfang bin ich ziemlich schnell gestorben. Okay, ich mache zu wenig Schaden. Okay, Okay, jetzt wenig Schaden gemacht die ganze Zeit. Das ist nicht gut. Egal. Nehmen wir eine Karotte zu uns. Das gibt uns ein bisschen Fertigkeiten. Und das ist gut. Zum dem Moniteur, der hier vorne ist, kann ich noch nicht gehen. Ich habe nicht die richtige Rüstung an. Ich könnte es aber testen, aber ich glaube es eher nicht. Weil glänzige Rüstung, er will eine glänzige Rüstung und bla und bla und blib. Ah, ja, stimmt. Ach, Avo sei Dank, ihr seid hier, Sir. Die Situation ist übel, wirklich übel. Die Räuber verlangen Schutzgeld von der Händlergemeinschaft und nahmen drei Geiseln, um zu beweisen, dass sie es ernst meinen. Die Gemeinschaft weigert sich zu zahlen und heute ist der letzte Tag. Sie haben mich gerufen, weil ich ihnen was schulde, aber hab gerade erst die Wächterschule abgeschlossen und mit nur einer 3 Minus in Geiselbefreiung. Wisst ihr was? Ich sage euch, wo sie sind, und überlasse euch den Rest. Mal sehen. Einer ist unten am Berg und zwei weitere sind auf der anderen Seite der großen Tore. Alles klar? Also, ich mache jetzt einen taktischen Rückzug, bevor sie mich sehen. Viel Glück. Wie kann jemand mit den 3 Minus durchkommen? Also in einer Geiselnahme. Das ist eine der schlimmsten Sachen, finde ich. Obwohl, ich weiß nicht. Also, obwohl, ich weiß nicht. Ich würde schon mal sagen, dass es nicht wirklich so eine. Also, mal. Polizeischule und so gibt es schon. Aber ich meine, so eine Schule, wo ich glaube, einzelne Bewertungen hat, für was es der Polizist macht, gerade so Geiselnahme und so. Ich weiß jetzt nicht, ob es so Noten nicht gibt. Kann ich jetzt nicht, das weiß ich jetzt wirklich nicht. Aber ich würde mal sagen, nein. Ich weiß, dass Polizisten und Militär oder je nachdem schon eine Ausbildung müssen machen. Aber dass sie jetzt zum Beispiel Geiselnahmen und was kann ich noch sagen, was gibt's noch? Terroristenanschläge, einzelne Noten gibt, das weiß ich jetzt nicht. Aber ich behaupte, nach mir, nein, braucht man nicht. Oder, ja, ich weiß es nicht. Ich bin unschlüssig, was ich wollte sagen momentan. Wegen dem. Oh, lassen wir's. Ah, da sind sie. Die nächsten Gegner. Ich muss aber sagen, mit meinem Schwert mache ich ziemlich guten Schaden. Mit dem bin ich zufrieden. Obwohl, es gibt noch viel bessere Waffen. Wie der eben. So, wie heisst jetzt das Schwert wieder? Es wieder vergessen da oben. Das. Okay, ich muss da durch. Ich bin gerade nicht sicher gewesen, wo ich durch muss. Es ist so blöd, dass ich die ganze gute Daten mache, wenn die die verdammte blöde Räuber umbringen. Ah, Mann. Wieso geht's das noch? Haha. Ich frage mich, ob ich da Erfahrung bekomme, wenn ich die ganze Zeit da Attentäteranschlag mache. So. Gut. Dann müssen wir noch ein bisschen heilen. Und nochmal, da bekomme ich immerhin. Da schulde ich euch wohl Dank. Habt euch ja reichlich Zeit gelassen. Habt ihr eine Ahnung, wie lange ich auf die Rettung gewartet habe? Wir können nicht ewig hier rumstehen und reden. Wir müssen hier weg. Sofort. Könnte ich die umbringen? Ich weiß nicht, ob ich die umbringen könnte oder nicht. Oh, wenn die jetzt einen umbringen und ich muss... Mein Retter, ihr seid doch gekommen, um mich zu retten, oder? Ausgezeichnet. Manchmal neigen Gildetypen wie ihr auch dazu, uns den Kopf abzuschlagen. Egal, auf geht's. Wisst ihr was? Ich tue schnell speichern. So. Und wir probieren die umzubringen. So, einer. Tut ihr mir etwa? Ja, hast mir schon gedacht. Hast mir schon gedacht. Es funktioniert nicht. Oh. Hey, was? Ich bin voll mit im. Hä? Hä? Was? Ich geh mal zurück. Okay. Hm? Ah! Jetzt bin ich komplett verwirrt gewesen. Mist! Ja, ich hab wirklich nicht gewusst, was los ist. Egal, machen wir das nochmal. Sorry Leute, es tut mir leid, dass ich so hart erfahren. Aber anders ist es nicht gegangen. Hey. So, und der ist auch dort. Das ist gut. Kommen wir hier her. Bringen wir uns schnell die um. Ja, Tempo muss ich ein bisschen aufdrehen. Ja, obwohl ich schon Level 6 bin mit dem Tempo. Mit der Waffe. Ist schon ein bisschen komisch, dass es so. Also ich habe das Gefühl, ich bin mega langsam mit der Waffe. Und tot, und stirb, und stirb. So, und stirb, ouch. Und stirb, komm. Und du auch. Bleib hier. Voilà. Den habe ich auch. Und du mich auch noch schnell heilen wieder, so wie letztes Mal. So. Ja, sehr nett. Und lasst ihr mich jetzt. Wir können nicht. Kaum vorstellen. Ja. Komm mit. Nichts zu tun. Wir müssen zu dem Wächter da. Wir lassen das hin und wir lassen, ihr seid, ihr dürft dieser, ihr seid dieser, ihr Hallo? Ich verstehe nicht, was Drogen Okay. gegen mich erreichen. Ah, aus. Ihr wart erstaunlich in der Arena. Aber warum hat Ja, ich weiß. Ja, du, mein Entscheid gewesen. Du Whisper hat nicht sollen leben. Jetzt bin ich gerade ein bisschen skeptisch gewesen, wieso der nicht mir folgt. Obwohl beide Lebensbalken von den Händlern auf meinem Bildschirm haben. Das sind unsere Gefangenen. Schnappt ihn! Du, das täuscht dich. Du täuschst dich. Der Wächter ist tot! Lass mich hier raus! Stirb! Braucht ihr jemanden als Ja. Rückendeckung? Nein, merci, brauche ich nicht mehr. Ihr da! Diese Räuber sind ein wilder Haufen! Ihr müsst mich rausholen! Sorry, dass ich so übersprungen habe, ich nicht wollen. Es sollte jetzt alle sein normalerweise, weil der andere grüne Punkt ist eben der, wie heisst der jetzt? Ich sag ein zu, ich Wir können jetzt das Wort noch nicht sehen. Was glaubt ihr, wo ihr hingeht? Ja, hey, darf ich nicht. Ich will nach Hause. Ich tu mich wieder heilen. Gibt mir immerhin ein bisschen. Hä? Ah, gut. Endlich Hab ich schon gedacht. sicher! Danke für alles, o Held! Ihr verdient die Belohnung wirklich! So, und den nächsten Nebenquest haben wir auch geschafft. Uhu, wir haben jetzt 50.000. Wir sind reich. So. Jetzt gehen wir zurück zu North Bowerstone. Stimmt, ich muss immer über Süd Bowerstone gehen, sonst. Aber wenn ich von North Bowerstone immer her teleportiere, kann ich immer wieder dort her zurück direkt. Wenn die nicht anders machen. Aber so, dann würde ich mal sagen, für heute ist es mal wieder Schluss. Ich gehe schon da vorne, gehe schon zum Brunnen besser gesagt, und schaue den schönen Brunnen an. Hi Brunnen. Und falls es euch gefallen hat und Spass dran habt, bitte einen Kommentar und einen Daumen gegen rauf, wäre es wunderschön zu sehen. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tüdelü!